Suris was das tu busker. Ja dann, grüß Gott beinand, werb und der Herr Cube, das geht schon wieder gut an. Werb und Cube Twister, grüß Gott beieinander. Wie geht's euch? Alles zauberhaft an diesem eiskalten Montag. Ja, mein Computer sagt mir grad minus 6 Grad. Holy shit. Es is zapfig worden da draußen. Wie geht's euch? Haben wir gut in die neue Woche gestartet, ist die Frage. Ich hoff doch. Ich hoff, ihr seid zauberhaft in die neue Woche gekommen. Ich schon, muss ich sagen. Gut, meine neue Woche ist gestern schon angegangen. Ich hab ja Nachtschicht gehabt. So auch heute. Aber kann mich nicht beschweren. Bin super umgerutscht, einergerutscht, wie auch immer. Perfekt für Tomb Raider, tät ich sagen. Haben wir God of War schon verdaut? Das Ende oder den Stream gestern? War schon geil. War schon geil. Ich hab das nochmal ein wenig Revue passieren lassen. Es war schon, holy shit, war schon eine starke Sache gestern. Hat mir gefallen. Aber genauso stark soll's weitergehen, hab ich gehört. Schauen wir mal. Ja. Aber heut ballern wir mal wieder. Ja, heut tun wir mal wieder ein bissel schießen. Schießen, ein bissel rätseln, ein bissel hängen bleiben, tät ich mal fast meinen, weil, wisst ihr eh, ich und Rätseln, das ist jetzt nicht unbedingt so das Gelbe vom Ei. Ja. Aber heut, glaub ich, wird's wieder zauberhaft mit der Lara, mit Death Raider, wie der Werb geschrieben hat. Hashtag Death Raider. So auch noch nie gehört. Aber gut. Ich bin mir jetzt gar nicht sicher, wie lang dass wir da noch haben. Also ich glaub, dass das Spiel gar nicht mehr allzu lang geht. Vielleicht noch heut, morgen, also was heißt morgen, heut und vielleicht noch mal einen Stream. Ich kann's fast nicht anschätzen. Ich kann mich einfach nicht mehr erinnern. Ich tät mal wieder gern alles an die Wand schmeißen, aber sonst geht's irgendwie. Warum, was fehlt denn schon wieder? Mister Mozart, Habedere, abgesehen davon. OBS, Kim, halt dei Schnauze mit deiner Encoder-Voreinstellung, weil eh nix is. Halt einfach dei dumme Fotzen, ganz ehrlich. Boah. Immer dann, wenn die OBS trollen möchten, so von wegen, ich pack dei Qualität nicht, und dann fehlt eh nix. Aber gut. Alles flauschig, hat man heut ein paar Trophäen in der Plague Tale Innocence geholt. Oho, Mister Werb. Sehr schön. Plague Tale, Baba-mäßige Spielerei. Sollt auch jeder mal gespielt haben. Also wer mit dem Genre was anfangen kann, so natürlich, ne? War auch geil. War auch eine ganz geile Reise. Hat mir gefallen, das glaub, haben wir heuer alles, das haben wir heuer alles durchgezogen. Stimmt. Weil Plague Tale war ja das erste Wunschgame auf dem Kanal, das hat Wifey eingelöst, also Innocence. Das war im Sommer, glaub ich. Ja, und Requiem, da wart's eh hübsch alle anwesend, ja, bis auf ein paar wenige Ausnahmen, die wo sie nicht spoilern wollen. Aber war schon heftig. Ja. Wird natürlich auch Ende des Jahres in meiner persönlichen Spiele-des-Jahres-Liste erwähnt werden. Ja, mit Sicherheit sogar. Schauen wir mal. Aber da haben wir noch ein bisschen Zeit. So 3 Wochen ungefähr. Ich hätt's ja eigentlich auch geplant gehabt, dass wir Silvester auch so einen kleinen Frühschoppen machen. Also zumindest einmal der an Weihnachten geplant, am 24.12. Das hab ich eh in den Discord eingeschrieben. Aber es fuckt einfach alles an, mal wieder noch immer. Okay, wegen der Arbeit oder wie oder was? Aber gut. Jetzt, wie gesagt, heut machen wir ganz, ganz, ganz entspannt Tomb Raider. Zumindest schau ich, dass es entspannt bleibt. Und am Mittwoch fangen wir dann ein neues Projekt an. Haben wir auch gestern schon alles geklärt. Da spielen wir dann The Last of Us. Das erste Mal, wo ich nichts kenne davon, wird, glaub ich, auch ziemlich, ziemlich intens. Ja, gestern hab ich mit meinem Arbeitskollegen geschmatzt in der Arbeit. Der hat's ja auch gespielt. Und der hat gesagt, es ist wie ein Film. Ja? Und wenn ein Spiel ist wie ein Film, haben wir bisher ganz gute Erfahrungen gemacht. Ja? Haben wir bei Plague Tale gehabt, haben wir bei God of War gehabt, haben wir bei diverse anderen Spiele schon gehabt. Ja? Wenn ein Spiel so erzählt wird, wie ein Film ist, dann glaub ich, haben wir da ganz, ganz gut dabei. Wege alles. Ja, das is schlecht, Mister Motzok. Dann nimmst du jetzt a halbi Bier und wenn möglich noch irgendwas zum Essen dazu, a saubere Brotzeit, dann lehnst du dich zurück und genießt die Show und kommst a bissel runner. Das kriegen mer schon. So. Jetzt muss ich mal noch schnell schauen, hab ich eigentlich Autofokus ausgeschaltet? Ich glaub aber schon. Ja, hab ich. Gut, okay. Net, dass dann ich überall verschwommen bin. Oder 9 Millimeter Kopfschmerztabletten. Ja, die sollen auch helfen im Zweifelsfall, hab ich gehört. Gut, Freunde, ich tät vorschlagen, wir fangen mal langsam gemütlich an. Der Stream wird heit wieder so gehen, circa 7:30 in etwa, so 2,5 Stunden. Das is, glaub ich, a ganz zauberhafte Dauer für en Stream unter der Woch. Das hat sich irgendwie ganz gut eingefügt, find ich. Und passt ja mal. Also, is meine Meinung, ja. Jetzt schauen wir mal, jetzt passt's auf. Muss man erscht einmal Musi anmachen, gell? Ohne Musi geht da nix. So. Ich hab das Spiel jetzt auf 50 Prozent runnergedreht, aber das Spiel is immer noch verdammt laut. Ja, wenn's enk die Ohrwaschel zerreißt, dann macht's Meldung, ja, dann schraub ich's noch a bissel weiter runner. So. Sehr schön. Okay, bei uns is irgendeine Sirene, aber wird schon net mich betreffen und wenn, dann, wenn das SEK einer gestürmt kommt, dann krieg ich's mit. Nemm ich jetzt einfach mal an. So, Hetzer, einen wunderschönen guten Abend. Wie geht's da? Gut in den Montag gekommen, is die Frage. So, wo han mir stehen geblieben? Mir haben letztes Mal ziemlich stürmische Zeiten erlebt, im wahrsten Sinne des Wortes, ja. Wir haben auch festgestellt, dass scheinbar auf dieser Insel, auf Yamatai im Drachendreieck, da irgendwas Übernatürliches am Werke is, ja. Wir hätten es geschafft, sogar ein SOS-Signal abzusenden, aber eben diese besagte übernatürliche Kraft hat da uns ein bissel einen Strich durch die Rechnung gezogen, ja. Und wie es jetzt weitergeht, ja, das werden wir sehen. Wir werden halt wahrscheinlich, wenn uns wieder so ein Grab vor die Lunse kommt, dann werden wir das Grab natürlich auch wieder plündern. Also ich versuch's zumindest. Und dann schauen wir jetzt einfach, wie's weitergeht. Bist schon fast wieder fit. Sehr schön, das hör ich gern. So soll's doch sein. Sherry, habe die Ehre. Alles fit bei dir? Wunderschönen guten Abend wünsch ich dir. Jetzt tun wir nochmal schnell luren, was wir mir jetzt eigentlich fähigkeitstechnisch alles haben. Wir haben ja letztes Mal zwei Waffen gekriegt, wenn ich mich recht erinnere. Wir haben einmal gekriegt eine Schrotflinten, die haben wir zum Schluss gekriegt. Und wir haben so eine Maschinenpistole gekriegt. Oder war Maschinenpistole letztes Mal? Ich weiß nimmer. Is eh wurscht. Auf alle Fälle haben wir jetzt halt bereits vier verschiedene Waffen. Ja, einmal mit Pistolen, einmal eben die Maschinenpistolen, Schrotflinten und einen Pfeilbogen. Da müssen wir uns dann einfach anschauen, was wir uns als nächstes holen, beziehungsweise was wir als nächstes aufwerten, ja, für unsere Zwecke. Jetzt schauen wir mal. So, was haben wir da? Da geht's ja auch nicht ohne Grund einfach runner, oder? Ah, denken wir schon. So, wir haben auch einen Feuerstor gefunden. Das heißt, wir können jetzt an jeder Stelle, an jedem Ort einfach ein Feuer machen. Und das ist gut für uns. So, da hinten geht's auf, wie sag ich. Jetzt Moment einmal, ist da ein Ankerpunkt? Da ist ein Ankerpunkt, tatsächlich. Fichteli, einen schönen guten Abend, der Feier wieder, habe die Ehre. Alles fit bei uns. Ja, also bei mir auf jeden Fall. Alles zauberhaft. Ich hoff bei dir. Ich hoff, du bist gut in die neue Woche gekommen. Fichteli, alles gut bei dir? So, jetzt passt Obacht. Jetzt brauchen wir da erst einmal, ja, nein, mit der Schrotpuffen, das bringt uns nichts. Da, das brauchen wir. So. Wir müssen ja da um, bekanntermaßen. Was ist das da? Kann man das einschießen da? Wahrscheinlich. Ich glaub, dass wir mir, wenn dann, ja, wir müssen so und anders dahinter. Jetzt ist halt die Frage, welcher Weg führt ans Ziel, weil ich möcht dann erst den anderen gehen. Alles bestens. Sehr schön. Bei mir auch alles zauberhaft. Freut mich, dass alles gut ist bei dir. Schauen wir mal. Schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Aha, da haben schon wieder ein paar zintige Typen. Gut, das war jetzt, wenn ich's richtig seh, okay, das war völlig wurscht gewesen, wie ich da gegangen war. Oh, oder auch nicht. Haben wir einen Geocache gefunden. Da haben umflauschige Typen unter, Freunde der Sonne. Aber jetzt müssen wir mal aufschauen. Merci, ja, bin ich. Und nochmal merci für gestern. Hab gestern 600 Euro gesammelt und jetzt das Zocken genießen. Sehr schön. Erst einmal überhaupt kein Thema net. Hab ich gern gemacht. Da gibt's ja eh überhaupt nix. Und sauber. Schöne Sach, dass ihr da einen Spendenstream veranstaltet habt. Das ist eine sehr zauberhafte Geste von euch. Da han jetzt die zwei nur zu zweit, oder? Also die zwei nur zu zweit, ja, offensichtlich. Wart einmal, der dreht sich bestimmt noch weg, oder? Einer von denen zwei Hamperer, oder? Da steht da noch einer. Ach, da steht noch einer. Ah, den hab ich jetzt fast net gesehen. Ja, also der ist ja net schlecht tarnt da, gell? Können wir den ausschalten? Ohne dass die das mitkriegen? Normalerweise ja, oder? Also ein geschmeidiger, okay, so ein geschmeidiger Kopfschuss hat ja noch keinem geschadet, hab ich mal gehört. Okay, der ist raus. Charlie, du weißt schon, dass ich vor dir steh. Hat er, glaub ich, net ganz kapiert. So, da haben wir auf alle Fälle Bergungsgut. Ja, da haben wir schon ein paar Statuen. Ist ja schon mal nicht schlecht. Oh, da haben wir Pfeile. Das nehmen wir mit. Ja, okay. Lass uns da mal runterfallen. Geht das? Okay, nice. So, wart einmal, da geht's auch nochmal hinter. Die Wege han net umsonst, das sag ich enk, wie es ist. Von da, nur dass ich mich orientiere, wir han da drüben gestanden, oder? Ja, genau, weil da haben wir das Seil gespannt. Okay, passt. Dann schauen wir jetzt da mal rechts rum, ob da auch noch irgendetwas ist. Aha, da han auf alle Fälle, da muss man mit dem Pfeilbogen was machen. Jetzt müssen wir nur schauen. Oh, da haben wir saubere Kisten, das ist gut. Den wir mal looten. Eins von drei Teile gefunden fürs Gewehr, das ist gut. So, aber was bringt uns jetzt das? Ah, das muss man anzünden. Und dann muss man das Ding zum Schwingen bringen. So, und jetzt müssen wir nur dafür sorgen, dass das, was jetzt da drüben brennt, dass das auf das Netz da herfällt. Das kriegen wir aber hin. Freunde, das kriegen wir hin. Dann wir das einmal anzünden. Dann haben wir da auf alle Fälle Loot. Und jetzt müssen wir nur das da herbringen. Sehr schön. Optimal. Zwei Teile fürs Gewehr gefunden. Okay, der Ausflug hat sich definitiv gelohnt. Jetzt brauchen wir nur noch das dritte Teil. Das ist aber dann da auch garantiert irgendwo noch in der Nähe. Weil das ist jetzt schon hart auffällig, dass du zwei Teile auf einmal findest. Dann ist das dritte wahrscheinlich auch irgendwo da. Da geht's wahrscheinlich massiv nach unten, oder? Ja, okay. Ja, passt. Na gut, dann werden wir jetzt mal die anderen Hamperer da looten. So, schauen wir mal. Da müssen wir uns jetzt genau umschauen, weil nicht, dass wir da jetzt auch grad das eine drum übersehen. Der andere ist da runtergefallen, oder? Ja, stimmt, der ist nämlich da gestanden. Okay. Sonst gibt's da nix mehr, oder wie? Da oben waren wir. Von da oben haben wir gekommen. Da hinten schaut's mir an, wenn man da noch irgendwie hin kann. Da kann man auf alle Fälle irgendwie aufkraxeln. Aber wahrscheinlich, vielleicht haben wir auch von da gekommen, das kann auch möglich sein. Da blitzt auf alle Fälle ein Geocache auf. Da haben wir auch noch was. Bissel Ammo, ja, das ist für Schrotflinten. Ja, mit Sicherheitspistolen her. Oh, Cutscene. Oh Gott, das war knapp. da? Ich bin da, Sam. Alles okay? Was wollen die von mir, Lara? Ein Feuerritual? Das ist so krank. Hör zu, ich komme und hol dich. Ich werde dich da rausholen. Bitte, bitte hilf mir, Lara. Ich versprech's dir. Ich versprech's dir, Sam. Hey, sie hat das Funkgerät. Sam? Sam? Hilfe! Lasst sie in Ruhe, ihr verdammten Schweine! Lasst sie sofort in Ruhe! Oh Gott. Is awwer e ziemlich großi Burg do mitten im Nirgendwo. Ja, okay. Das war aa noch Schrotflintenmun, die is jetzt voll. Do geht's uff alle Fälle nochmal durch. Okay, oh, do hammer Loot. Was is denn des? Ah, mir hammer jetzt, ah, ich weiß schun, wo mir jetzt han. Mir han jetzt uff de annern Seit. Do war des Lager, do wo der anner so schwer verwundet war. Do oben is des mit de Wölfe gewesen, mit dem Wolfsnest. Ah, okay, mir han jetzt uff der Seit. Alles klar. Ich weiß Bescheid. So, hammer do sunscht noch irgendebbes? Do hinten dezu geht's dann weiter. Do is nix mehr. Un do hammer einerkemma. Hab ich was verpasst? Cube Twister? Na, gar nix. Net wirklich was Dramatisches. Mir hammer vorher grad drei so Hamperer mit Pfeile ausgeschalten, ansonsten is noch net viel los gewesen. Kimmst rechtzeitig. Oh, do kriegen mer viel Mun, des heißt, do wird's wahrscheinlich gleich zum Schießen. Aha, wahrscheinlich werd mer dann do unten lang kemma, wenn ich des richtig seh. Wow, Volltreffer! Der Tank ist voll! Lass ihn nicht auslaufen, Mann, das Zeug ist Gold wert! Hammer mir do e Fackel? Latern. Warte, ich seh nach. Hilf mir mal! Ah ja, perfekt. Look at that booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty. Seit Shinx Willkommenssound wieder am Point. Ich schieß do noch, ey. Oder aa net. Do is noch irgendwer. Sei awwer Ehre, merci für deine 69 Bits. Jetzt war ich grad dezent überfordert. Schau mal, du mit der. Eins von drei Teile gefunden von der Schrotflinte. Ja, un wo is 's Gewehr? Ich brauch noch des dritte Teil vom Gewehr. Seid wachsam, sehen nach. Komm, da ist irgendwas. Wo han's denn? Habt ihr was gehört? Was zur Hölle? Ja, der Schlauste bist awwer du aa net, gell? Ja, schee, wie schee, dass er sich hersitzt. Sei alles fit bei dir. Is do sunscht noch irgendwer? Wart emol. Hä? Okay. Ach, da is noch wer. Gar nix machst du. Also mich wundert's so, dass da noch net mehr han. Ja, so weit wieder nüchtern, dafür vorhin en Anruf bekommen, der mich schockiert hat. Auweh. Ich hoff, dass das jetzt net so was extrem Schlimmes is, dass, weißt du eh, wie's is. Also ich hoff, dass du jetzt so was meinst wie, ja, du musst morgen länger arbeiten oder so. Okay, da gibt's also nix mehr. Ich wollt nur noch mal schauen, ob ma alles entlootet haben, ja? Ah, siehst du, gut, dass ich noch mal umdreht hab. Die haben ma gelootet, oder? Ja. Da is noch einer irgendwo gewesen. Flash, Habidere! Na, is fit bei dir? Schön, dass du reinschaust. Alter Kämpfer. Für mich weniger, aber bei einem Spesel geht grad die Welt unter, der im Juni geheiratet hat. Ah, ich ahne Schlimmes. Ich muss rüber. Also ich sag jetzt mal so, keine Chance, dass du da umschwimmen kannst, ohne dass du da weggerissen wirst. Entlootet is zurückgelegt. Ja, genau so. So, Flash, auf alle Fälle. Ich stell mir halt immer nur die Frage, Moment einmal. Moment einmal. Wie jetzt? Da gibt's nix hier drin? Okay, nice Bild. Nice Bild. Dir geht's soweit gut. Sehr schön, das hört man gern. Bei mir, du, ich kann mich net beschweren. Kann net klagen. Alles zauberhaft soweit, was is so oben? Morgen hat er die Scheidung, weil sie fremdgegangen is. Ach du Scheiße. Ja, sowas is kacke. Sowas is halt kacke. Ja, das war halt aber auch klar, dass sie da wegreißt. Warum wundert mich das jetzt net? Boah, leck, ich seh halt ungefähr gar nix. Ja, ich seh halt gar nix. Press F for Respect für den Spezi. Ja, genau. Press F for Respect für den Sei sein Servus, Optio. Rein zufällig war da ein Fallschirm, der net geht. Alter, an das kann ich mich gar nimmer erinnern. An das auch net. F, das kenn ich, Scheidung läuft seit Sommer, nach 17 Jahren verheiratet. Ach du Kacke. Ja, da kann ich leider nix dazu sagen. Also, einerseits auch wieder Gott sei Dank, erstens, weil ich net verheiratet bin, aber ich weiß, wie es ist, wenn man, ja, wenn man gefühlstechnisch so verletzt wird. Ja, das weiß ich. Das muss net sein. Wie jetzt? Koa Stecker in der Mondgegend? Ja, schöne Burg. Zwar a wenig runnerkommen, aber sollt ma des Sorgen machen, dass da einer kopfüber hängt? Erst einmal umdrehen. Mei Öde und ich san einfach zu faul, drum wird das mit der Scheidung einfach nicht passieren. Naja, waren aber doch 6 Jahre beieinander und haben kürzlich Haus gebaut und ein Kind gekriegt. Dachte ich von ihr nie und ihr ganzer Verwandtschaftskreis auch nicht. Das is halt schon heftig. Also das is halt schon geisteskrank gestört, also gestört im Sinne von emotional, dass die das, also das bricht ja auseinander. So, jetzt, da han jetzt einen Haufen Reifen, da is da Autofabrik um, is die Frage. Und warum gibt's da nix? Ich hätt jetzt alles verwett, dass da was hinten is. Wifi, habe die Ehre. Na, das muss wirklich nicht sein. Das stimmt. Ja, gut. Na, das is eh gut, dass da einer hängt. Ja, so eine Art Christbaum soll das sein, meinst, oder? Da Kugeln han da schon, eine Kugel hat er ja dran, drei. Eine am Kopf und zwei zwischen die Füße. Alter, die hat aber auch wirklich gar kein Glück, gell? Jetzt komm ich auf, ja nimmer, ja toll. Vielleicht sind Vorräte an Bord. In so einem großen Kampfhubschrauber müssen Vorräte sein. Ah ja, drei von drei Teile gefunden, Gewehr. Modifizierung verfügbar, finden Sie ein Lager. Ja, genau, Lager wo? Was is denn das da eigentlich? Soll das eine Fabrik sein oder wie oder was? Oh, ich hör wen. Bislang nichts. Wir müssen weiter suchen. Okay, sehen wir uns den Chopper an. Achso, ich kann jetzt quasi nicht klettern, weil ich verwundet bin, okay. Habe die Ehre, Edilei. Bist du immer noch nicht im Bett, oder was? Okay. Ah, schaut so aus, wie wenn wir da durch müssen. Der Gestank. Is das Amicia 2.0? Das, ja. Aber eigentlich müsst man sagen, die Amicia is die Lara Croft 2.0. Die Amicia hat's nach der Lara erst gegeben. Oh, da wird grad irgendwer hingerichtet. Ja, der hat's, glaub ich, geschafft. Is der knockert oder was? Haben sie dem die Hosen ausgezogen oder wie? Lara, du komm mir jetzt ja nicht auf schmutzige Gedanken, gell? Ich bewach den Rest des bitte. Okay. Hauptsache, dir geht's gut, das is das Wichtigste. Oh, Freunde der Sonne. I see a Benzinfassel, I press R2. Haben die das jetzt gesehen, dass ich das gewesen bin, oder was? Auf Kniescheiben schießen is immer eine gute Sache, siehst du das da? Ja, chill! Okay. Da hat wieder einer so OP-Waffen, die wo... So, da warten wir jetzt, bis dass da mal ein paar mehr da dort stehen. Irgendwas von dem alten Mann? Nein, er ist ein harter Hund, aber er kommt nicht weit. Was ist mit den anderen? Wir haben sie in die Höhlen gesperrt. Ich verstehe nicht. Warum lässt Vater Mathias sie am Leben? Warte mal, da ist... Ah. Wegen des Mädchens. Sie wollten sie retten. Mathias will sie vielleicht als Druckmittel einsetzen. Verdammt. Ja, das ist zauberhaft, wenn der sein Rüssel wegdreht. Da gehst her. Die Zeremonie ist bei Sonnenuntergang. Okay, ich rücke vor. Trau dich. Ja, toll, wie soll ich denn da jetzt? Bleib du ja liegen, du Arschloch. Alter, was hast denn du für eine Waffen da drummert? Jetzt reicht's aber, gell? Ich rotz dir jetzt so viel Blei ins Gesicht, dass du sagst, gibt's das? Du rein! Arschloch, du Dreckerz! Sabi, hab ich die Ehre. Alles gut bei dir? Was schon auf eine wehrlose Frau schießen, das ist schon, das sind so Untermenschen. So richtige Untermenschen. Warum ist immer wer knockert, wenn ich iss? Ist das dann Foodporn? Ja, das ist halt geschubst, weißt schon, du kommst und irgendwo irgendein Scheiß passiert. Achso, ja, ich kann ja nicht klettern, ja, richtig. Oh, da ist eine Riesenfacke. Da gibt's Schweinefleisch. Wie, jetzt kann ich den auch schießen, oder was? Ja, super toll. Ach so, so kriegt man den Loot. Ja, nice. Netter Zufall. Bei mir auch alles bestens, Sabi. Danke dir. Bist hoffentlich auch gut in die neue Woche gekommen. Uh, Lara, du schaust... Achso, ich mein, das kann man umschießen. Ja, okay. Lara, du schaust nicht gut aus. Sag dir, wie es ist. Ein Lager war ganz dringend notwendig. Aha, da haben sie auch, da schau her, da haben sie, das ist kein Christbaum nicht, sondern ein Christglander. Wochenstart war mega. Sehr schön. Ja, ich kann nicht klagen. Ich bin entspannt. Die erste Nachtschicht gestern auf heut war entspannt, tatsächlich. Schauen wir mal, wie's heut wird. Der Weihnachtsurlaub naht. Okay? So, jetzt soll ich als verwundete Frau da umspringen, oder was? Ja, toll. Oft langen zwei Kugeln. Hat's dich schon, Django. Lass mich raten, wenn ich da... Achso, Moment einmal. Wenn ich jetzt da aufsteig, dann passiert irgendein Scheiß. Nee, das nicht. Scheiße. Entschuldigung. Es wird ihn nimmer stark interessieren, auch wenn du ihm auf den Dödel hinlangst. Was ist das, ein Feuerzeug oder was? Neue Ausrüstung erhalten, Feuerzeug. Support is ko Mord. Ach so, in Bezug auf die Shoutouts? Definitiv. Oh na. Ich hab jetzt den Kontext net ganz. Ich hab net aufgepasst, is da was drin gesteckt? Warum hat sie die jetzt an brennenden Pfeil da eingesteckt, um die Wunden zum Verschließen oder was? Ich hab's net gesehen. Oh, eins, neuer Bogen. Feuerpfeile! Drücken Sie nach oben, um Feuerpfeile zu... Oh, jetzt glaub ich. Die hat scheinbar die Wunde verödet mit der glühenden Pfeilspitze. Hörst du mich? Roth? Gut aufgepasst, Flash, danke dir. Lara, bist du okay? Ja. Du klingst aber nicht so. Es geht mir gut, Roth. Wo bist du jetzt? In einer Art Barackensiedlung in der Nähe des Palasts. Ich steig immer noch den Berg runter. Wieso warst du so schnell? Lange Geschichte. Ich kann die Siedlung von hier sehen. Bist du bei dem großen Tor? Ich gehe darauf zu. Die Outsiderin! Scheiße. Hey, Silvester is erscht in 3 Wochen. Wo denn? Wo? Ich seh doch nix. Hä? What the fuck? Wo soll... Okay, jetzt nochmal ganz langsam. Wo soll ich... Aha. Oh, ich muss die Empfindlichkeit einmal aufschrauben. Mei, die mit ihren scheiß Mollys. Der nervt mir jetzt aber ganz schön dahinter. Okay, wo kommst du jetzt her? Alter, wie viel han denn das? Ja, das waren kaum Gegner. Hätten noch 80 mehr sein können. Holy shit. Alter, danke für dein Lurk. So, kimmen mer jetzt, da is a Lager, oder? Sehr gut. So, Sturmgewehr. Waffe modifizieren, Maschinengewehr zu Sturmgewehr. Das nemmen mer. Sturmgewehr gemeistert. So, mir haben 668. Da müssen mer jetzt mal schauen. Is das jetzt unser neies Gewehr? Okay. Da gibt es Schaden in T, das haben mer schon alles ausgebaut, okay. Pistolen, haben mer da noch irgendetwas? Da gibt's auch noch etwas. Gewährt einen Feuermodus mit drei Schusssalven. Halten Sie R1 gedrückt, um den Modus zu aktivieren. Ah, nein, das Pistolen, glaub ich, nemmen mer gar nimmer so oft her. Was is mit dem Bogen? Was haben mer beim Bogen noch? Entwickle Sehne, die eine höhere Schussfrequenz ermöglicht. Ja, das nemmen mer jetzt einmal. Bogen is für leise Kills nicht schlecht. Und der Schlüsselringabzug. Abzug aus einem Schlüsselring, der eine noch höhere Schussfrequenz ermöglicht. Ja, jetzt pass auf. Da haben mer schon mal Schussfrequenz, dann tun mer jetzt lieber beim Gewehr nochmal weiter. Für mehr Damage. Die zwei, drei Hanseln da. Du musst bedenken, ich bin, was Shooter angeht, absolut kein guter Spieler nicht. Also ich bin mit drei Gegner schon überfordert bei Shootern. Wenn ich das so seh, kannst du ja mal Hell Let Loose spielen. Lieber nicht. Also so Sachen wie Resi oder Tomb Raider, das is schon, das geht noch grad so, ja, aber alles, was drüber hinausgeht, das wird bei mir schwierig. Angel, habe die Ehre. Her mit die Depf, grüß Gott beinand. Ja, da, Depf da. Da hast Depf. Sechs hast da. Schön extra für die. Hashtag Depf Raider. Mozart hat Kontrolle umdrehen erhalten. Abgelehnt. Ist abgelehnt. So. Haben mer jetzt da? Da wär jetzt dennoch kein Gegner nimmer gekommen. Wie jetzt? Ja, ich hab vergessen, dass ich die Channel-Belohnung, die wollt ich eigentlich vor 3 Wochen schon außer da, aber ich hab's vergessen und jetzt weiß ich wieder, was ich da wollt. Ich bin grad bei Serious Sam Siberian Mayhem. Da is schon ordentlich was los. Okay, ich kenn das Spiel nicht, aber da die meisten von uns oder von enk Shooter-affin han, kann ich mir schon vorstellen, wie's da rund geht. Ich seh's ja teilweise bei anderen Streamer, wenn die Shooter-Spiele spielen, was da Phase is, ne? Also da kann ja ich mit meinem Tomb Raider da jetzt heimschreiben. So, ich seh jetzt schon, das wird jetzt massivst viel zum Erkunden, oder? Damit mer da einmal nix übersehen. Erst einmal die ganzen Leichen looten, ja, da gibt's Mun. Und mehr Mun is ja bekanntermaßen immer mehr gut. So. Serious Sam ist bekannt dafür, dass Gegnerhorden von 100. Ach du Scheiße. Und du musst da scheißen, oder was? Aha. Aha. In der Edo-Periode Japans hatte traditionelle Männerkleidung keine Taschen. Inro waren kleine Behälter für persönlichen Besitz, eine Art Frühform des Geldbeutels. Ach. Wie meinst du jetzt das mit abgelehnt? Geht denn das so einfach? Natürlich geht das so einfach. Hast du mal einen Reminder in meinen Stammtisch geschrieben? Ah ja, okay. Passt, danke dir. So. Ah, da is auch noch Mun, oder? Ja, ja, da haben mer ja jetzt auch nicht wenig verbraucht an Mun. Oh, da können mer auch noch mal durch. Das können mer jetzt nimmer, weil mer jetzt geschossen haben mit der Schrotflinte. Schon eskaliert's wieder. Au, au. Ja, ich bin genau. Ja, war net mei beste Idee. Is a First-Person-Shooter, also man ballert mit allem, was man schießen kann. Man hat dann aa irgendwann a tragbares schwarzes Loch. Okay, das is zweifelhaft. Mister Flash, das is zweifelhaft. Ey, wie, jetzt muss ich jetzt wieder von vorn anfangen, oder was? Nein. Hä, wo bin ich denn hier? Hä? Da war ich doch gar net, oder? Okay. Hä, da war doch ich noch gar net, oder? Bin ich jetzt weiter vorn gespawnt? Nein, ich bin weiter hinten. Alter, muss ich jetzt die ganze Schusssequenz noch einmal machen, oder was? Is das dei Ernst? Das war aber jetzt komisch, weil mir haben ja am Lager gerost. Na, okay. Passt schon. Hä, aber warum spawnt denn ich dann da? Ja, schön für die. Okay. Okay, das is echt komisch, dass du dann da hinten spawnst. Muss ich dann jetzt da das alles aa wieder looten oder hab ich das? Alter, da gibt's halt. Das nimmt halt überhaupt kein Ende. Da geht's ja gefühlt überall hin. Das Areal is ja riesig. Oh, okay. Zwei von drei Teile für die Schrotflinten, nice. Dann wird wahrscheinlich das dritte Teil aa noch da irgendwo sein. Tipp ich jetzt einfach mal. Okay, da oben is das Lager. Da hinten is noch a größere Kiste, wenn ich's richtig seh. Okay. Gibt's noch Mun? Kann man da hinten, ah, da hinten geht's auf alle Fälle eine. Oh, da is aa noch irgendwas. Pfeile han voll, nice. Okay. Ich hör Facki. Da is irgendwo a Facki. Irgendwo lauft a Facki umeinander. Facki wo? Ich hab's genau gehört. Okay, Facki is gone. So, mir han jetzt da eingegangen und dann is zum Scheißen worden. Dann mal Sturmgewehr her. Schön, dass du gegen dei eigene Schutzmauer schießt. Hä, kann ich da durchschießen? Kommt der aa noch mal vora? Mehr der Mann. Ja, wart einmal, die waren doch zu dritt, oder? Wo is denn dann? Ah, da liegt er. Einer. Und da einer. Wie jetzt, du lebst noch? Alter, dem musst achtmal in die Kniescheibe einschießen, bis dass der mal zusammenfallt. Da wären wieder Fassel gewen. Ja, die Fassel daten es halt natürlich deutlich einfacher mache, gell? Da unten a Fassel, okay. Vor allem, die kemmen dann irgendwie aus dem Nirgendwo, die Gegner. Schieß gleich aufs Fassel, ja, am besten dann, wenn noch keine Gegner da sin, oder? Das dät jetzt wieder perfekt ins Bildl passen, da für mich. Also jetzt, ach so, du gehst dann quasi im Kreis, oder was? Ach, und dann könnt ma. Ah, lol. Ah, das is gut getarnt. Okay, das hab ich. Ah, gut, das kannst du aber auch aufs erste Mal normal net sehen. Oh. Ah, da schau her. Gut, dass ma. Ah, Geocache. 15 Geocaches gibt's in der Barackenstadt. Rice habe die Ehre, Spotty habe die Ehre, grüß euch. Alles fit bei euch? Aha, da is der Stacheldraht, da geht natürlich nix drüber. Da könne ma drauf. Oh Gott, das Gebiet is ja riesig. Die Gebiete bisher waren eigentlich immer relativ linear. Wart einmal. Du mit außer. Ja, genau. Lol. Sicher, jetzt gibt's Futter und selber. Ja, ich muss mich noch ein bissel gedulden, aber auf alle Fälle schon mal einen guten Appetit. Alles fit, danke bei dir. Ja, selbstverständlich. Selbstverständlich. Alles im grünen Bereich, Mister Spotty. Ich hoff, ihr zwei seid auch gut in die neue Woche gestartet. So, die Frage is jetzt halt, was bringt uns jetzt das? Wahrscheinlich nix. Kann der Gockelmann da oben einmal seine Klappe halten? Der macht mich ganz narrisch. Da sin auch überall Fasseln. Wie sollst denn da jetzt Orientierung behalten? Das schaut ja alles gleich aus. Ja, okay, für den Geocache, da kannst du schon mal eine Schrotflintenmun verschwenden. Das is definitiv. Es schaut halt wirklich alles gleich aus. Da gibt's bestimmt noch irgendwo. Ja, die Sau, die nehmen ma. Sauberes Schweinerl, hat noch niemandem geschadt. Is da der Odin am Start mit seine Raben? Der seine Überbleibsel, meinst? Das kann durchaus möglich sein. Ah, da hinten. Oh, is da ein Grab? Is da ein Grab? Freunde, das schaut mir aus, wie wenn da ein Grab war. Das sieht mir nach einem Grab aus. Das werd ma jetzt gleich rausfinden. Aladin, habe die Ehre, guten Abend und schöne Grüße aus Norddeutschland. Schöne Grüße aus Niederbayern. Habe die Ehre. Leute, habt ihr noch einen Überblick? Weil irgendwie nimmer. Weiß auch net. Ja, genau. Jetzt haben wir wieder am Anfang. Ja, schön, super, toll. Oh Mann, was für eine Riesenscheiße. So viel zum beschaulichen Ruhestand. Wenn ich Roth irgendwo auf dieser verdammten Insel finde, kriegt er eine aufs Maul, weil er uns hergebracht hat. Und dann töten wir gemeinsam jeden einzelnen von diesen irren Hurensöhnen. Es wird sein wie früher, nur ohne Dickie Croft. Würde er noch leben, würde er die Mistkerle studieren wollen. Er würde diesen schrägen religiösen Kult faszinierend finden. Hoffentlich ist seine Tochter cleverer und findet ein gutes Versteck. Diese Irren sind gefährlich. Ich mache mir Sorgen um die Jungen. Alex, Sam, die werden hier lebendig gefressen. Nix da, da wird überhaupt net lebendig gefressen. Das kriegen wir schon hin. Ja, jetzt gehen wir einfach in das Grab ei, weil en besseren Überblick, wie ich schon hab, der wo net vorhanden ist, den kriegen wir eh nimmer. Da geht's dann nach oben weg. Okay. Geheimes Grab in der Nähe. Ja, wo? Ich schieß dir ins Pipperlei, du Zipfeladam. Wie viel Gegner sollen da kommen, ja? Hä, wie jetzt? Ich kann mich jetzt net befreien, oder was? Hallo? Ah, da. Ah. Gut, es is auch absolut logisch, dass in der Pistol jetzt 800 Schuss drin waren, ohne Nachladen. Aber gut, das lassen wir mal so im Rahmen stehen. Noch eine Opferung. Mein Gott, was treibt sie bloß dazu? Eine? Du meinst 100? Ich hab ein Problem, ich möchte eventuell Kanalpunkte einlösen, aber verstehe die Sprache nicht. Um welche Kanalpunktebelohnung würde es sich denn hierbei handeln? Ich schenk mir ebbs zum Trinken ein und du hörst zu oder trinkst mit, mir wurscht. Was heißt das? Ja, das heißt quasi, also du löst das ein und ich trink was und du löst ein, du verstehst dann schon, was ich mein. ASMR einschenken. Ja? ASMR sollte dir ein Begriff sein, denk ich jetzt einmal, oder? Ja, das hat sich auf alle Fälle. Hä, war das jetzt das Grab oder was? Nein, das war ja gelogen jetzt, oder? Okay. Moment einmal. Haha, da schau her. Ja, der war net schlecht. Ach, muss ich das von einer erhöhten Position machen, oder wie? Na, dann is net. Okay. Ja, nice. Schauen wir erst da noch auf. Haben wir schon wieder 700 Bergungsgut. Das läppert sich ganz schön zusammen. Ah, und da war der. Aha, von da haben wir gekommen. Okay, alles klar. Nice. Na gut, dann schauen wir uns mal das Grab an. Haben wir auch net zum Spaß da. Können wir mal Licht haben? Den hast. Die waren bestimmt brav und haben aufgespießt worden. Also Bergungsgut, das nehmen wir mit. Nice. Oh, wieder Bergungsgut, das nehmen wir wieder mit. Ja, die guten abbrochenen Leitern. So, war das jetzt? Ach so. Ja, okay, da war Steilwand, das hab ich jetzt net gleich überrissen, aber gut. Aha. Quelle der Tränen. Was is des? Is des Benzin? Des is Benzin, okay. Du, loss des emol do, loss mol die Benzinkanister do liegen. Ich muss jetzt erscht mol luren. Do is widder, okay, do steht üvverall Benzin. Ach so, ja, okay, ich glaab, ich versteh schun, wie des ablaufe soll. Weil mir hammer ja jetzt Feuerpfeile. Jetzt pass emol, Obacht. Jetzt müsse mer wahrscheinlich des Benzin irgendwie do dro werfe. Mer muss do gleichzeitig schieße. Hey, awwer dann kann ich doch einfach. Okay. Ja, Moment. Do is uff alle Fäll e Lager. Statue der Sonnenkönigin. Das hier war einst ein heiliger Ort. So, der hammer die Ausrüstung verbessern, ne? So, do hammer alles. Okay, nice. Schaue mer mol, was kenne mer bei de Schrotflinte noch treibe? Mir brauchen ebbes, wo ich mei Kartoffel eben kompensieren kann. Taktrate zwischen Schüssen wird erhöht, geschützter Laufwandel, der die Bedienung erleichtert und dadurch den Schaden erhöht. Leichtere Bedienung is mehr gut. So, was hammer jetzt noch? 405, dann nemme mer noch en polierten Bolzen mit, hätt ich gesagt. Polierter Bolzen, nemme mer. So, hammer en Fähigkeitenpunkt? Na, okay. Ja, jetzt pass uff. So, was is jetzt do? Ah, der Kran, der soll wahrscheinlich. Ah, ja, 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 ja. Ich kann mer vorstelle, dass mer die do uffwerfe muss. Aha, dass der Kran obe kommt. So. Gibt's do noch mehr so Kanister? Einer is noch herunten, mein ich, oder? Ah, do sin noch zwee, okay. Okay, un dann brauche mer den noch. Oder aa net, den brauche mer gar nimmer. So, jetzt müsse mer do uff den Kran drauf. Müsse mer die vermutlich aa widder owwerwerfe. Möglicherweise. Wart emol, muss mer do jetzt schnell sei? Des kann sogar möglich sei, dass des jetzt schnell geh muss. Ah, tatsächlich. Okay. Seltsam. Die Solari entweihen diese alten Ruinen und nutzen sie selbst als Verehrungsstätten? Ja, okay, des war awwer jetzt net. Awwer ziemlich kurz grad. Fähigkeitspunkt kriege mer uff alle Fälle, nice. Ja, do gibt's einiges. Lol. So, jetzt tun mer schnell den Fähigkeitspunkt investieren. Schaue mer mol, was kenne mer uns denn noch hole? Double M, danke dir für dein Lurk, habe die Ehre. Lurk für den Chef. Für den Chef von was? Erfahrener Mörder, schalten Sie Ihre Feinde mit Finesse aus, um größere Belohnungen zu erhalten. Des is zauberhaft. So. Hammer mir zufällig jetzt aa widder genügend Kanalpunkte, hätt ich jetzt schun voll gesagt. Bergungsgut, damit mer do weiter verbessern kenne. Ah, grad net. Gehn uns 45 ab. Jetzt pass uff. Hammer mir bei de Pistol noch ebbes? Hätt mer, bringt uns awwer nix, weil mer net genug hammer. Un en Bogen, mein ich, den. Ja, komm, nemme mer des aa noch mit, dann is der voll ausbaut, dann passt des. Alles klar. Nice. So, jetzt müssen wir aber dann erscht einmal schauen, wo's weitergeht. Karte aktualisiert. Hey, is so finster. So. Mir müssen mer da hinten irgendwo. Ach, da hinten, okay. Highway to Hell. War da AC/DC am Konzert spielen oder wie? Warum? Ah, das stinkt schon wieder nach einer Schusssequenz. Sag ich doch. Bewegung, los! Sie sitzt in der Falle! Umstellt sie! Sie kann nirgends mehr hin! Vielleicht können wir sie umgehen! Hier ist nur ein Mädchen! Das Mädchen macht sie fertig! Ja, jetzt wird's aber greislig, gell? Brauchen wir einen Punkt, wo ich mich verstecken kann. Ja, ich möcht einfach nur mal schauen, wo die ganzen Gegner jetzt sind. Ah, da hinten ist ein Fassel, ich hab schon gesehen. Das sind so richtige Rotzer mit ihren Mollys. Können gar nix. Na, den hast. Aber wenigstens geben sie anständigen Loot, das ist auch etwas. Okay. Oh, was haben wir da? Da brauchen wir eine Kurbe. Oder unsere Axt. Ah. Die Kurbel kurbeln. Highway to Hell, infiltrieren Sie den Palast. Heller Stoff kann verbrannt werden. Aha. Da haben wir wieder ein Lager. Okay. Was ist los? Das ist der Roth, oder? Ja, do schaut's mir aa o, wie wenn do jetzt gleich en Haufen Gegner kommen. Den Teich hätt ma awwer schun e wenig pflegen kennen, gell? Aha. Okay, ja, mir werden halt do obi müssen, alles andere macht eh keinen Sinn. Oh, do is Loot. Wie können die so leben? Schaut unflauschig aus. Ja, des mein ich, des sehen ma alle so. Hey, und wie kann ich jetzt des anzünden? Des is ja gelogen. Ja, okay. Ja, des do hinten. Ach so, des brennt jetzt schun. Jetzt pass auf. Ja, bringt awwer nix. Okay, lol. Oh mein Gott. Grim! Ja, do ma mol Sicherheitsgewehr außer. Loss ma gar net erscht aufsteigen. Grim! Du bist entkommen! Ja, jetzt wart. Do stehen aa widder en Haufen Fassel umenanner, des heißt, do kommt noch was. Ich schieß dir gleich e Kugel in dein Hintern, wennst mi lang stresst. Jetzt wart's erscht emol. Jetzt wird erscht gelootet. Ja, der Heller is er scheinbar net. Los, beweg dich! Komm rauf! Ja, ich komm ja schun. Zündet sie an! Ja, des war irgendwie klar, dass des noch e wenig dauert jetzt. Keine Chance, ihr Schweine. Ah, Mann, was is denn des? Ah ja. Des is voll komisch, du holst do voll auf den hie, awwer der wird net getroffen. Boah, er mit seinem scheiß Dynamit do hinten, ehrlich. Wart emol, kann ich do aa umme? Ah, natürlich net. Irgendwo is noch einer. Ah, oder aa net. Gary, danke für den Lurk. Gerade so. Wo sind die anderen? Immer noch eingesperrt, aber ich weiß wo. Komm rauf, dann holen wir sie da raus. Von hier aus komme ich nicht rauf. Ah, verdammt! Aber die haben hier eine Anlage zur Frachtbeförderung. Vielleicht kommst du ja damit über die andere Seite. Okay, schon unterwegs. Befreiung. Finden Sie einen Weg zu Grim. Ja, ich merk schon, die Schusssequenzen, die werden jetzt deutlich anspruchsvoller. Vorher waren se bei so, keine Ahnung, zwei, maximal drei Gegner und jetzt kommen se in Scharen. So. So, mal schauen. Wie müssen wir wieder umkommen? Können wir das Seil da nutzen, ist die Frage. Na, können wir nicht. Okay. Wart einmal, das da hinten kann man anzünden scheinbar. Oder auch nicht. Ah ja. Okay, lol. Wart einmal, da oben war da auch ein Seil umgespannt. Jetzt pass auf. Wir müssen auf alle Fälle da auf. Ah. Aha, okay. Ah. Ja, okay, und was hilft uns das jetzt? Das hilft uns ja jetzt eigentlich nix, oder? Ach, das sind so Abbilder, okay. Wart einmal. Kann man da um? Ach so, da kann man, lol. Da hätt ich die ganze Zeit umgehen können. Okay. Okay, da ist voll. Das haben wir auch. Ja, okay, müssen wir da jetzt irgendwie nach oben kommen. Jetzt wart mal, haben wir da überhaupt richtig? Da auf müssen wir. Wart mal. Ich glaub jetzt ehrlich gesagt, dass wir da falsch sind. Oder? Ah, wobei. Ah, das kann schon hingehen. Weil wir da nicht aufkommen tatsächlich. Ah, da hinten ist ja so ein. Also, du zerstörst einfach nur so, okay, das sind Collectibles. Wart mal, dann haben wir aber da falsch. Schön durch die Ölleiten durch. Soll gesund sein, hab ich gehört. Mal, geht's da noch irgendwo auf? Nicht, oder? Nein. Ah, da blitzt ein Geocache auf. Sag mal, da geht doch aber. Hä? What the fuck? Okay, ich bin jetzt grad komplett blind. Wie komm ich da jetzt hin? Aha. Die Rampen, die hab ich dezent übersehen. Nice. Okay. Und es geht immer nur das eine Upgrade für die Schrotflinten ab. Ah, okay. Müssen wir dann nur nach oben weg. Ach, das is die ganze Zeit so e Sirene gewesen. Ich hab aber gedacht, das hat von da unten ausgeschaut wie das komische Gewehr, das, was wir im letzten Teil gesehen haben. Okay. Nice. Oh, da geht's nur nach unten weg. Also wir müssen ja nach oben. Wenn ich's richtig seh. Da is auf alle Fälle. Wait a minute. Da gibt's auf alle Fälle Loot. Der fallt jetzt dann wahrscheinlich genau da oben, oder? Ja, natürlich. Aber das is, glaub ich, genau so beabsichtigt, dass ma da oben steigen kann. Jetzt pass auf. Schauen wir einfach mal. Aha, okay, da warten Gegner auf uns. Okay, da is Schuss drin. Okay, wir haben e Waffenmodifizierung, die wo verfügbar is. Oh, da geht's rein. Ein Geocache. Ah, und da is e Truhe. Ja, okay. Sonst gibt's da, mein ich, nix. Na, weil da hinten haben wir gewesen. Ja, okay, nice. Wenigstens kann man von da aus gleich wieder aufsteigen und muss nicht wieder außen rum gehen. Einmal nachladen. Da kommt aber noch jemand. Und erst einmal da hinten rum. Ah. Obi-Zugang is auch noch. Wo sich denn der jetzt versteckt? Waren immer noch nicht alle. Okay. Aber da war jetzt zumindest Zeit einmal zum Looten. Ach, den hab ich schon gelootet. Okay, lul. Aber so generell Schuss ausgehen tut er eigentlich kaum. Schon wieder grob. Wir haben wieder ein Grab entdeckt. Da unten, beziehungsweise da hinten. Ah, mehr Schuss. Sehr gut. So, da hinten zu geht's wahrscheinlich weiter, oder? Na, mir müssen do hinten hin, ja gut. Aber dann könne mer auf alle Fälle das Grab dann tatsächlich einmal machen. Wart einmal, da muss ich jetzt nur schnell schauen. Da hinten sind noch so orange Kisten. Ich muss jetzt nur schnell schauen, wie man da hinkommt. So, dann könne mer da mal das Ding da runterziehen. Okay. Da is die Kisten. Ach, schau her, da geht's eh nach unten weg. Das Grab is aber. Wart einmal, is das. Wo war denn das jetzt grad? Es is da unten eine zu. Okay. Ja, is jetzt schon sehr verzweigt, das Gebiet. Leck mich am Arsch. Tasi, habe die Ehre. Alles fit bei dir? Oh, was haben wir da? Da haben wir ein antikes Relikt. Das muss aus der Yuan-Dynastie sein. Vielleicht aus Kublai Khans verlorener Flotte. Was is denn das? Ein Pferd? Also Pferdl. Okay. Oh, warte. Es ist eine Fälschung. Made in China. Ja, fast. Hätt ich jetzt aber auch nicht gleich als Fälschung bezeichnet, wenn's in China gemacht is, also bitte. Oh, da is noch etwas. 21. Januar 1997. Die Truppenstärke der Solari, meiner Krieger der Sonne, ist inzwischen beachtlich. Und ich weiß nun alles Nötige, um meine Pläne weiter zu verfolgen. Es ist Zeit für uns, landeinwärts zu ziehen. Wir werden unsere Stadt oben in den Bergen errichten, rund um den alten Palast. Dort können wir uns gegen die Oni-Wächter schützen, und ich komme schnell zu allen Punkten der Insel. Jeder, der hierher kommt, muss gefangen genommen werden. Ich weiß jetzt, was ich suche. Den Schlüssel, um von hier zu entkommen. Und vielleicht noch viel, viel mehr. Es mag Jahre dauern, aber ich werde sie finden. Stimmt, von den Oni-Wächter haben wir ja letztes Mal auch schon den einen oder anderen gesehen. Die scheinen sehr, sehr unflauschig zu sein. So, oh, da blitzt auch noch was. Es hört sich auch irgendwie komisch an, oder? Barackenstadt. So, da hinten is. Wo war jetzt das Grab? Oh, da hinten is ein Lager, mein ich. Ah, und da is das Grab, perfekt. So, Fähigkeitspunkt. Was haben wir da? Okay, da haben wir dabei mal alles, da können wir uns noch nicht weiter aufwerten. Was haben wir da noch? Schmerzheiler, schmutzige Tricks. Ah, das war das mit den Steine werfen, das brauchen wir nicht. Versetzen Sie Feinde mit Ihrer Kletterachse einen tödlichen Hieb, das ist gut. Das ist fürs Überleben. Was haben wir da dahinter? Verbessern Sie Ihre Kletterkünste, um sich schneller fortzubewegen und Sturzschäden zu vermeiden. Okay. Setzen Sie Ihre geschärften Sinne ein, um versteckte Belohnungen zu finden. Okay. Das hört sich jetzt alles nicht so unbedingt notwendig an. Ausweichkill: Weichen Sie leicht gepanzerten Feinden aus und attackieren sie im Nahkampf, um sie auf der Stelle. Oh, ja, das ist gut. Versetzen Sie Feinde natürlich. Nehmen wir die, diese. Hey, lol, das hab ich jetzt grad übersehen. Nehmen wir mal das. Gut, dann müssen wir mal schauen. Können wir. Müssen wir da. Jetzt pass auf. Volle Drossel. Fügt einen alternativen Feuermodus hinzu, mit welchem eine größere Reichweite erzielt wird. Okay, das ist einmal nicht schlecht, mit der Schrotflinte auf Ferne schießen. Und was haben wir da noch? Da haben wir alles, genau. Pistolen, da gibt's einen Salvenmodus, den sparen wir uns aber jetzt dabei einmal. Und beim Bogen, den haben wir dabei voll ausgebaut. Ja gut, dann bleibt uns jetzt eigentlich eh nur das da, oder? Dann machen wir gleich das. Perfekt. Dann haben wir da die Punkte auch schon wieder rausgeworfen. Dann könne ma glei des Grab noch mache. Schaut mir irgendwie so an, wie wenn ma in dem Grab Feier brauche werren. Ja, und schon geht's obi zu. Ich war jetzt kurz davor, dass ich mich fallen lass, weil ich mir net sicher gewesen bin. Bis dass ich den Balken grad noch gesehen hab. Okay. Do geht's net weiter, oder? Ah, okay, do geht's weiter um. Dann müssen ma mal schauen, wo's do eini geht. Lul. Do war doch grad. Spinn ich jetzt? Ach so, des war, okay, ja, passt. Mal nochmal schauen. Mich dät mal interessieren, wer die ganzen Fackeln anzündt, wenn do angeblich keine Menschenseele mehr war für die letzten, was weiß ich, 100 Jahr. Aha. Kammer des Gerichts. So eine Art Werkstatt. Anscheinend haben die Solari die alten Orte dieser Insel vollständig übernommen. Okay. Der Hausmeister. Do hätt ich mal besser auf LED umgestellt. Oder do haben wir auf alle Fälle wieder so en Benzinkanister. Das heißt, do hinten liegt auch einer, mein ich, oder? Okay, das heißt, wir müssen irgendwas mit Gewicht nach unten bringen. Do haben wir auf alle Fälle. Ah, jetzt schieß ich do einfach mal dran und schau mal, was passiert. Aha, das hilft uns, dass der schon mal nach unten kommt. Okay, alles klar. Der Heilige Geist oder der Fudlappel Franz. Der gute alte Fudlappel Franz. Okay. Ja, ich sag schon, wir müssen erst einmal schauen, dass wir die ganzen Benzinkanister da oben bringen. Aha, da können wir jetzt so nicht hin. Okay. Das kann aber bedeuten, dass man da vielleicht die anderen aufwerfen muss, dass das unter dem Gewicht zusammenfällt. Oder? Warte mal. Okay, nice. I see. Wir brauchen da Rampen. Wir brauchen da Rampen. Genau, aber das kann nicht außerfallen, weil da ist ja so e Verstrebung drin. So, bleibt jetzt das? Ah, schnell, das bleibt ja schon oben. Nice. So, dann müssen wir den Benzinkanister noch holen. Die Frage ist nur, für was? Brauchen wir den dann da unbedingt? Ich mein, wir kommen ja da jetzt hin, glaub ich, oder? Ja, wollt ich grad sagen. Hä, für was ist denn dann der eine Benzinkanister noch da unten? Einfach ein Bait, oder? Okay. All diese Orte wurden auf alten Ruinen errichtet. Ja, nice. Kriegen wir bestimmt jetzt auch wieder einen Fähigkeitspunkt. Sag ich doch. Ein Haufen EP. Und für die Handfeuerwaffe haben wir eine zweite Verbesserung gefunden. Ja, jetzt gehen wir noch ein wenig rutschen. Oh, so, super. Noch ein wenig rutschen, wie in der Erdinger Therme. Okay, nice. Aber das ist auch schon erledigt. Dann kenne mer ja jetzt direkt noch e paar Meter mache. Außer mich springt do jetzt irgendwas an, das kann natürlich aa sei. Okay, das is einfach nur der Rückweg do. Okay. Wollt ich grad sagen, das wurd aber jetzt e weng gar finster ohne Fackel. Oh, das is e Geocache. Ja gut, mir müssen immer noch da hinten hin, da werden wir uns jetzt einmal schön langsam aufmachen, damit wir mal ein bissel in der Story weiterkommen. Nehmen wir aber auf alle Fälle noch das da mit. Ah, da muss man sich da oben hinstellen, okay. Ah, da haben wir noch einen Loot. Nice. Gut, mir is fei natürlich schon bewusst, dass mir da mit Sicherheit an dem einen oder anderen drum vorbeirennen, was vielleicht gut sein kann für uns, aber das is halt schon brutal, dass du das auf Anhieb findest. Ich mein, natürlich kann man jetzt hergehen und sagen, so, ich klapper jetzt da die ganze, da schaut sich das einmal an. Ich klapper jetzt da die ganze Map ab, aber da haben wir bis nächstes Jahr Ostern beschäftigt, so gefühlt. So. Jetzt mal schauen von da oben aus. Da gehen die Kisten dann um. Warte mal, kann man da einer? Da kann man auch noch einer. Moment einmal. Ah, da müssen wir schon schauen, das hilft nicht. Oh, schau hier, was der Bergungsgut is. Oh, da is ein Geocache, seh ich schon. Für das find ich aber eigentlich eh relativ viel. Nice. Is auch noch ein Kistel. Passt, perfekt. Dann haben wir da auch gelootet. Warte mal, gibt's da. Ah, warte, da kann man was anzünden. Was auch immer. Was genau brennt da jetzt? Ah, da han überall, ach, da schau her, da han Lootkisten drin, das seh ich jetzt erscht. Ah, da musst im richtigen Winkel stehen, dass die alle nach unten fallen. Ah, jetzt pass auf, nice. So, dann haben wir da ein Loch herin. Bazi, wir müssen in der Story weitermachen. Ah, Bazi, da schau her, da is ein Loot. Ja, Loot vor Story. Ja, wegen Umschauen, das schadet ja nicht. So. Ah, den kriegen wir dann von der anderen Seite. Okay. Versteh die Frage schon. Ich hör Facke. Facke is immer gut. Da unten lauft e Facke umeinander. So, da müssen wir da einer schießen. Achso, und das andere kriegen wir wieder von weiter oben nach, oder was? Ja, die steht jetzt aber e wenig, die is jetzt e wenig blöd da. Ah, warte mal, kann man da rauf? Muss das rein theoretisch auch irgendwie rauf können, oder nicht? Warte mal, oder kann man das nach unten schießen? So, Moment einmal, da der Fetzen da, oder? Ah, siehst du's da? Aber das hilft mir jetzt genau was? Das hilft mir jetzt eigentlich genau nix, oder? Weil da hispringe kann ich ja net. Ah, aber es hilft mir, dass ich da hieseh. Ja, das nemme mer schon mit, da war's ja direkt aus. Is der andere jetzt runnergefallen? Der hängt da immer noch da drin. Wait. Oder mache mer's halt so. Passt ja mal. So, jetzt hammer's aber hoffentlich, gell? Ja, is dann heit e bissel mehr Erkundungsstream, es hilft ja net. Die Aussicht genießen, wurscht, die Berge und die Täler. Berge. Ja, grabe mer da mal auf und dann fahre mer einfach um. Da gang's aber noch auf, ey. Ah, da hängt da wieder einer. Da geht's dann da oben. Ja, nö, das spare mer uns. Ansonsten gibt's da eh nix mehr. Ah, da gibt's noch Pfeile und Mun, okay. Ja, passt. Idealo. Es war genau so geplant. So wie beim Skifahren. Jo. Zeig ihnen die Zähne, Lara! Mach sie fertig! Oh nein. Ah, gar net so cool, wenn man mit Feuer schießen kann, ha? Ah ja, genau, ich schieß ihm genau in die Fresse, aber es geht daneben. Sehr gut. Hä, lul, war da noch e Fassel? Die Waffe weg! Oder Ihr Freund ist tot! Nein, verdammt, Fuß! Ja, sie, habidere. Heit is er sogar durchgange. Was wird bei dir? Der is hie. Hey, wo war der obligatorische Follow dazu? Ich weiß net, ob a neier da is und followen kann. Ich weiß es nicht. Aber aller guten Dinge, also das war halt brutal, wenn das wieder einer gecrasht hätt. Also das war wirklich heftig gewesen. Montag geschafft, wie geht's euch? Uns geht's soweit ganz gut. Tomb Raider wieder a bissel intens. Im Sinne von der Action her, also die Schuss- und Ballersequenzen werden deutlich anspruchsvoller jetzt mittlerweile. So wirklich viel Meter in der Story haben wir noch net gemacht, weil ich halt mehr Zeit damit verdrödelt, mich irgendwo umzuschauen. Aber so an und für sich, tät ich sagen, geht's uns gut. Ich hoff, dir auch. Du kannst leider net nochmal folgen, ja, das stimmt. Oh, stellt euch, oh, leck, stellt euch einmal das vor, was los war, wenn du genauso wie deine Abos, wenn du deine Follower zu alle Monat retriggern kannst. Du kriegst en Vollvogel. Ja, Moment, mit der Streamlabs-Tussi stimmt in letzter Zeit irgendetwas net. Manchmal lest's was vor und manchmal lest's auch nix vor. Sei danke dir für deine 69. Der obligatorische 69er für die Assi und der Horni Dampf. Aber bei der Fichterli war's gestern auch so, da hat es mit Delay dann vorgelesen. Also mit Verzögerung. Da war da gar keine Ruhe mehr, ja genau. Das is ja das. So, wir müssen jetzt da auf wahrscheinlich, oder? Ja, genau. Denken wir schon. Mit Red Delay, ja, na, so hab ich's jetzt eigentlich net gemeint gehabt, aber ja, lass ma so stehen. So, wir müssen dann wahrscheinlich da um, oder? Ja. So, und da is a Kletterwand. Das heißt, die Kletterwand is auch net umsonst. Das heißt, die Kletterwand brauchen wir für. Ja, genau. Ja, du hast auch Zielwasser, meine, hä? Ah, das is aber du. Gar nix hast du. Scheiße! Ich geb dir Feuerschutz. Du kannst nach oben klettern. Roth is einfach absoluter Ehrenbruder. Oh, der hat ein Scharfschützengewehr. Roth. Ja? Grim ist tot. Sie wollten ihn als Druckmittel einsetzen, damit ich aufgebe. Er hat's verhindert. Grim, du sturer Mistkerl. Es tut mir so leid, Roth. Nein, sei nicht traurig, Lara. Mach was draus. Wir trinken einen auf den alten Mann, wenn wir hier weg sind. Ich versuche, näher ranzukommen. Kannst du mir noch mal Deckung geben? Es hängt davon ab, wie viele Patronen das er noch hat. Ja. Ich hab ein freies Schussfeld bis zu den Palastmauern. Okay. 10 bis 15 halbe Bier und drei bis vier Bacardi Cola halbe. Ach du Scheiße, Mann, da war ich heut noch net nüchtern. Da war ich heut noch net einmal lebendig. N888RC nähert sich vom Frachter Trinity. Reaktion auf SOS. Hier ist Conrad Roth von der Endurance. Hören Sie mich? Lara, hast du gehört? Ein Rettungshubschrauber ist unterwegs. Das ist ja großartig, Roth. Du gibst ihnen ein Signal? Ich hole Sam und die anderen. Aber Lara, vielleicht sollte ich. Hier geht's um keinen Piloten, Roth. Ich hab Sam und die anderen da reingebracht. Ich hol sie wieder raus. Ja, das mit der Rettungsmission hat letztes Mal schon net so gut funktioniert. Ja, also warum soll das jetzt halt funktionieren? So. Ein Haufen Bergungsgut haben wir wieder und einen Fähigkeitspunkt. Müssen wir mal schauen. Axtexperte versetzen Sie Feinden mit Ihrer Kletteraxt einen tödlichen Hieb. Okay. Ja, das, mein, interessiert uns net, was ma da noch haben. Das is das mit de Schätze. Ja, das brauchen ma aber eigentlich jetzt erst mal aa net. Das war fürs Late Game dann zum Backtracken interessant, aber da uns das eigentlich sowieso net wirklich so stark interessiert. Was haben ma da noch? Jägerdinger haben jetzt erst mal noch gesperrt. Ja, da müssen ma eh, da ich eh da fast irgendwas investieren. Werfen Sie Ihrem Feind. Na, das mit dem Dreck sparen ma uns. Ja, dann nehmen ma das. Rot einmal, wer immer nur en Saumagen hat. Ja, du wahrscheinlich. Da brauchst, sei, da gehst jetzt an deinen Dönermann des Vertrauens und holst dir zwei fette Döner. Ja, wir haben jetzt da eigentlich eh alles ausgebaut, bis auf, tatsächlich, bis auf Pistolen. Okay. Da müssen wir mal schauen, dass wir jetzt langsam auch irgendwie mal die Waffen-Upgrades finden. Oh Gott. Is aus dem Sei etwa der Saufdschinn? Der Saufdschinn. So, Freunde der Sonne, der obligatorische Blick von einer erhöhten Position. Schaut zwar jetzt nicht so specialmäßig aus, aber ich möcht nochmal den Hinweis geben, das Spiel is 9 Jahre alt. Kann man sich schon mal geben. Auch wenn ich an der Lara ihrer Stell keinen Bock mehr hätt. Zweimal Döner mit allem, Sardellen und dreimal scharf. Das tust du Zeiten, das is eh klar, dass er da 5 Tage krank ist. Ja, is klar, es soll ja Leute geben, die saufen das jeden Tag, die kennen da nix. Die haben da fit. Okay, Lara. Auf der Brücke wimmelt es von Wachen. Ich schieß ma um. Irgendwelche Vorschläge? Es wird knifflig, aber wahrscheinlich kommst du unter der Brücke rüber. Ich hatte befürchtet, dass du das sagst. Keine Sorge, ich decke dich den ganzen Weg. So wie die Brück ausschaut, da ich alles mögen, aber net drunter gehen. Okay. Wait, warum hängt da ein Fetzen? Da hängt ein Fetzen. Hashtag der Sei hat en Fetzen. Ja, aber das kann man schon wieder nicht anzünden. Hey, ich versteh die Frage nicht. Ja, okay, die hängen einfach so random da rum. Man kann's anzünden, aber bringen tut's da halt einfach nix. Der Sei hängt. Lara, ich hab sie im Visier. Es geht los. Super toll. Ja, das da, der ohne Sicherung mit, ja, sofort tät ich das. Bis zum Verlust der Muttersprache treib ich's nimmer, da steh ich zu viel. Wahrscheinlich nicht nur du. Oder vielleicht auch mit der verdammten Outsiderin. Sie hat genug von uns. Was zum? Nice. Okay, was war denn jetzt das? Ich bin einfach runtergebrochen, ich hab gar nichts da. Lara, ich hab sie im Visier. Es geht los. Gib dein Bestes. Ja, toll. In dem Moment, wenn du auf den Chat schaust und nicht siehst, dass du Tasten drücken musst. Sehr gut, sehr gut. Aber eins muss man sagen, Menschen lieben meine Mottostiefel. Lara, ich hab sie im Visier. Warum wohl? Es geht los. Gib dein Bestes. Also ich weiß heut schon eine Sache. Aber da kann ich jetzt ehrlich gesagt noch nichts sagen dazu. Das erfahrt's dann am 24.12. Ja? Mathias schickt Un da woaß ich an sei Reaktion schon. Die woaß ich heit schon. Also ich bin einfach nur an der falschen Stell gestanden, okay? Ich dachte, das wär's. Bist du okay? Das war echt knapp. Halt! Nicht bewegen! Sie sehen dich! Ach so, oh Gott, da musst du auch noch aufpassen, dass du ja zur richtigen Zeit umspringst. Dass di der net sieht. Halt! Nicht bewegen! Sie sehen mich! Jetzt los! Ah ja, dann. Halt! Warte! Hab ihn fast! Ja, der hat's auch hinter sich. Halt! Warte! Warte! Ich war an der Uni. Müsste frei sein. Danke für die Deckung. Ich denke, damit sind wir quitt. Lara, pass auf! Ich brech dir das Genick! Ergib dich! Wow. Sie sind gestürzt. Ob sie tot ist? Lara, es sind zu viele. Verschwinde von dort. Ja, okay, geh ja schon. Wenigstens sagt er mir, dass ich verschwinden soll. Au, au. Okay, ich geh jetzt rein. Bist du wirklich sicher, Lara? Ich hol sie, Roth. Und ich komm zurück. Versprochen. Ja, super toll. Ich hab am 23. Geburtstag und muss am 24. zum Weißwurstessen gehen. Ich ahne Böses. Oh. Ja, Mister Price, da darf ich mal vorschlagen, nehmen Sie sich zurück ein bissel. Du spielst ja Community-Runden Sissi-Saufer. Na. Ich und Alkohol? Habt ihr gar nichts gelernt die letzten eineinhalb Jahre? Kavernen. Was? Kaverneneingang? Ja, asozial. Ich kann mich nimmer dran erinnern, muss gucken. Ja, es war dann gut, wenn du dich nimmer dran erinnern kannst. So. Da auf zu geht's weiter. Okay, dann gehen wir mal nach unten. Einfach mal oben an, wie jetzt? Kein Keller? Ah. Wie na? Ja, einfach darum. Oh, sie zieht den Bogen freiwillig. Meine Brüder, hört mich an! Draußen in der Welt waren wir nichts. Aber hier, hier sind wir die Solari, die Kinder der Sonnenkönigin. Sie brachte uns nicht umsonst hierher. Ich weiß, ihr sehnt euch nach Freiheit. Ich weiß, ihr wollt weg von diesem Ort. Aber dafür müssen wir die Königin befreien. Sie ist eine Gefangene wie wir. Wenn wir sie befreien, befreien wir uns selbst. Dieses Mädchen trägt das Blut dieses Landes in sich. Sie könnte der Schlüssel sein. Das Ritual der Flammen zeigt uns die Wahrheit. Himiko, ihr seid die Erste und die Letzte. Ist das jetzt der Endkampf? Unseren Bruder getötet. Und jetzt töte ich dich. Das ist für Vladimir Outsiderin. Dimitri, Nikolai, bringt sie zu mir. Optional darfst du nicht, weil's gegen Terms of Service verstößt. Jede Kreatur der Welt wird von Natur aus kämpfen, wenn sie ihr Überleben gefährdet sieht. Glaub also nicht, ich verstünde dich nicht, aber ich mache das schon länger. Macht euch bereit, Brüder! Unsere Königin wird gleich zu uns sprechen. Okay, wie kemmen mer do jetzt aussi? Sam, es tut mir so leid. Sieh mich an. Sieh mich nur an, okay? Sie ist die eine. Schon bald, meine Brüder, bald sind wir frei. Okay. Bringt sie in den Thronsaal. Dein Kampf ist vorbei. Heilender, Habedere, was ist da los? Keine Dreieck gegen den Dipf. Nein, mir haben e Runde. Die han kreisförmig geworden. Ja, super toll. Ich sehe keine Leiche. Gut, dass Sie nicht überlebt haben. Boah, leck. Wir prüfen das. Steigen wir runter. Ja, schön, in einem Blutsee tauchen. Das ist e zauberhafte Sach. Sauerei, dass das nicht erlaubt ist. Opti, ich sag das ganz ehrlich, das ist gut so, dass das nicht erlaubt ist, weil ich hätt keinen Bock nicht, dass ich auf Twitch an jeden zweiten Streamer-Haufen voll irgendwie irgendeinen Scheiß lallen seh. Ganz ehrlich, das ist schon ganz gut so, glaubt's mir's. Ist ja eh schon schlimm genug, dass immer nur... Na, das sag ich jetzt nicht. Das sparen wir jetzt. Sonst schweif ich ab. Ja, das war sehr, sehr appetitlich. Geothermale Kavernen. Das ist alles, aber mit Sicherheit nicht geothermal. Gut, so dermaßen gären, wie's da drinnen tut wahrscheinlich. Okay, ist doch geothermal. Aber ein wenig Peng Peng machen. Es hat zweimal Peng Peng gemacht. Hey, what the fuck? Wart einmal. Ja, und wie komm ich jetzt da durch, ohne dass ich erstick? Einfach durch. Lol, einfach durchgehen. Jeder neue Ihr Bruder bekommt eine Arbeit, eine Aufgabe bei den Solari. Solange Matthias seine spirituelle Verbindung zur Sonnenkönigin unter Beweis stellt, werden sie ihm gehorchen und glauben. Die Initiation in die Bruderschaft ist brutal. Wir müssen ihre Menschlichkeit ausradieren, damit sie unmenschlich handeln können. Neue Rekruten werden in die Tiefen der Höhlen geworfen, wo sie dann tagelang, manchmal wochenlang hungern und ums Überleben kämpfen. Wer lebend wieder herauskommt, wird mit offenen Armen aufgenommen. Ich weiß nicht, mit was für einer Macht Matthias Verbindung hat, und es interessiert mich auch nicht mehr. Wir kommen nie wieder von dieser verdammten Insel runter. An manchen Tagen bin ich überzeugt, dass wir bereits in der Hölle sind. Gott weiß, dass das angesichts unserer Taten vielleicht sogar stimmt. So. Ich wünsch eich noch en schönen Abend. Ich begeb mich jetzt in die Nachtschicht. Mister Werb, merci, ich sag merci dir, dass du da warst. Merci fürs Zuschauen. Ich wünsch dir eine angenehme Nachtschicht. Ich werde nachher selbiges tun müssen. Ja? Lass dich nicht ärgern und hab eine angenehme Arbeit. Ja? Hören wir uns dann, ja, so wie ich dich kenn, am Mittwoch. So, jetzt gehen wir noch bis zum nächsten Point und dann, meine ich, machen wir einen Cliffhanger. Schauen wir mal. Nicht zu viel zappeln. Und auf einen raschen Tod hoffen. Oh Gott. Nein. Das ist schrecklich. Zerreißen. Okay, nice. Die zerreißen einfach. Dass das geothermale Quellen haben. Wer labert da? Lul? Okay, wir müssen auf alle Fälle da hinten weiter. Okay. Du kriegst einen Pfeil in den Arsch rein, damit da ja nichts passiert. Ich erlöse dich von deinem Leid. Oh, wir haben keine Pfeile mehr. Lul. Töte mich. Lass mich nicht zurück. Bitte. Ja, ich darf ihn gern töten, aber ich kann nicht, weil ich keine Pfeile mehr hab. Ah, da haben Pfeile. Warte mal, wie viele Pfeile hab ich jetzt insgesamt? Vier, ja, die sollte man halt jetzt vielleicht aufsparen. Vielleicht müssen wir die Öffnung in der Grube wieder verschließen. Wenn's lose ist, überlassen wir es der nächsten Schicht. Jetzt kommt's mir gerade erst, ich hab die ganzen anderen Waffen nimmer. Ja, ja, ja. Was ist, wenn die Unheiligen rausfinden, wie man die Scheiße anzündet? Habt ihr was gehört? Ich überprüf das. Okay. Hey, du bringst das Brett durcheinander. Ganz ruhig, du verlierst sowieso. Habt ihr was gehört? Ja, sag. Also so blöd wie ich muss di erscht emol anstellen, gell? Da müssen wir wieder aufräumen. Oh, da is a Lager. Nice. Und en Schatz. Schatz hammer aa. Sehr gut. Sieht nach frühem 18. Jahrhundert aus. Ich erinnere mich, dass schwarze Seidenfächer bei Begräbnissen bedeutender Adliger benutzt wurden. Ja, han die nur beerdigt worden, wenn's sonnig war, oder was? Weil so Fächer nimmst du eigentlich zum Windmache her, oder net? Ach. Oh, da liegt da ebbs. Alicia, Schätzchen. Ich wollte das nicht schreiben, aber ich muss. Denn es ist vielleicht meine letzte Chance. Deine Mama ist in Schwierigkeiten. Und ich bin möglicherweise eine sehr lange Zeit weg. Ich weiß nicht, wann und ob du das hier je liest, aber du sollst wissen, dass ich für dich gekämpft habe. Alles in meinem Leben war für dich. Die Jobs, weg von zu Hause, das gesparte Geld, die vielen Opfer. Ich bedauere, was du jetzt alles ohne mich durchmachen musst. Falls ich nicht zurückkomme, suche Conrad Roth. Du kennst ihn nicht, aber er ist der beste Mann, den ich je getroffen habe. Und er ist dein Vater. Du hast seine Augen. Du bist das Licht meines Lebens. Und ich liebe dich über alles. Der Roth, der Conrad Roth, das is aa der, der wo uns vorher mit seinem Scharfschützengewehr quasi gedeckt hat. Oh, die haben Schach gespielt. Oder Mühle, oder was is das? Oh Mann, ich hatte den Gestank vergessen. Es ist still. Ich glaube nicht, dass sie da unten ist. Wollen wir einfach gehen? Nein, wir müssen sicher sein. Durchsuchen wir die Grube. Hey, was ist da unten los? Oh, hey, Matthias schickt uns. Wir sind auf seinen Befehl hier. Einige Vollstrecker haben es gesagt. Egal, was sie gelabert hätten, sie brennen jetzt erscht einmal. In der absoluten Hölle. Is da sonst noch irgendebbs? Ah, die looten mer halt einmal. Nice. Will ich aber mal schauen, ob's da oben noch was gegeben hätt. Ah, wir müssen eh nach oben. Dann schauen wir erscht mal, was da geben. Ja, nix. Toll. Die Frage is, wo han unsere Waffen hinkommen? Ach, die haben sie uns wahrscheinlich vorher abgenommen, wie sie uns... Unsere Stimmen preisen euch. Unsere Herzen ehren euch. Ihr seid die Sonne, die das Licht gewacht. Ihr seid der Sturm, der wütet in der Nacht. Wir sind eure Kinder. So, warte mal doch. Den Tag. Bringt uns die Dämmerung, die den Weg zeigen mag. Ey, gab. Wie jetzt? Vielleicht hier drüben. Da wackelt was. Genau, stirb du mol, Deckard. Ja, der hat's aa hinter sich. Oh, da liegt was. 5. Juni 2011. Die Jahre vergehen und ich höre jetzt im Schlaf ihr Flüstern. Es ist die Sonnenkönigin. Sie drängt mich zum Weitermachen. Bei jedem Sonnenaufgang sehe ich ihr majestätisches Gesicht. Bald ist es soweit. Meine Solari arbeiten in ihrem Namen, errichten eine Stadt aus allem, was sie auf die Insel gebracht hat, foltern und opfern in ihrem Namen. Bald ist es soweit. Wir werden die Eine finden. Ich sehne mich nach Flucht, aber nicht einfach von der Insel. Von allem. Den Wracks, den Leichen und dem Dreck. Wenn ich meine Königin zurückbringe, verschwindet das alles in einem Augenblick. Und wie die Morgensonne wird sie Land und Meer in ihrem Licht baden und alles verbrennen. Und dann erstehe ich aus dieser verbrannten Erde, wiedergeboren und rein. Also egal, was der Typ zu sich genommen hat, ja, er sollt im Zweifelsfall wenger nemmen. Oder mehr, je nachdem. Ein Fächer für eine besondere Gelegenheit. Wahrscheinlich eine Hochzeit. Sieht nicht älter aus als ein paar Jahre. Da han en Haufen Fächer da erinnert. Der erschte für Beerdigung, der jetzt für d'Hochzeit. Jetzt gangt noch einer für Geburt ab. Stellst du immer die Frage. Berechtigterweise. So, und ich soll jetzt das da aufmachen, weil. Oder Peng Pen mal. Okay, und was hilft uns das? Müssen wir da durch? Ah, wart einmal, da haben wir. Ja. Was genau bringst mir du jetzt? Ach so, wart einmal. Ah, das ist durch die Druckwelle, okay, ja. Boah, da geht's aber ganz schön rund jetzt da. Ja, wieder Schlitterpartie. Sehr gut. Boah, schon wieder so ein Segment. Wenn ich hier rauskomme, ramm ich dir deine Pfeile in den Arsch. Ganz schön hitzköpfig. Hey, nicht anstacheln. Wir arbeiten hier. Verdammter Idiot. Der Käfig ist übertrieben. Seit der Flucht des Alten wollen sie kein Risiko mehr eingehen. Die sind noch Oh, hab ich die jetzt gesehen? Ja, Feuerpfeile OP. Ich kann aa Nahkampf. Und wie sie sich freuen. Krass, Lara. Wie zum Teufel kommst du hier rein? Ich hatte ein bisschen Hilfe. Grim? Ja. Er hat's nicht geschafft. Scheiße. Der Linke schaut aus wie der Harry Potter. Er hat sich geopfert, damit ich es hierher schaffen konnte. Ein Rettungshelikopter ist auf dem Weg. Sie halten Sam allein fest. Habt ihr Whitman gesehen? Er kam wohl nicht bis zu den Gästezimmern. Mister Showbiz lässt es sich wohl gut gehen. Wir werden ihn finden. Und Sam auch. Aber von hier oben sind wir machtlos. Irgendwie krieg ich euch da schon raus. Okay, wir müssen das Ding lockern. Los, Jungs, nochmal. So, da dun mer erscht einmal en Gashahn aufdrehen, ja, weil scheiß auf erhöhte Energiekosten. Es ist sinnlos, Reyes. Bereit? Jetzt! So, okay. Hier läuft eine komische Scheiße ab. Sie haben von einem Sonnengeist geredet. Sonnenkönigin. Die alte Herrscherin von Yamatai. So, tschüss, wieder mal rein. Alter, ich hab en eigenen Fanclub. Hier wird's langsam instabil. Der Boden wölbt sich schon. Vergiss es, Lara. Hol uns einfach von hier raus. Auf der anderen Seite ist noch ein Gegengewicht. Großartig. Eins noch und wir können raus. Das ist der richtige Weg. Okay. Kann ich da um mich? Na, kann ich net, okay. Ups. Ja, da is auf alle Fälle wieder so a komische, ja, so a Käfig-Ding, das wo da irgendwie schwingen muss. Andi, habe die Ehre. Servus. Alles fit bei dir? Ah, wart einmal, muss man da. Ah, da musst schnell sein, okay. Ja, da kommt jetzt dann der Balrog raus, so hab ich so im Gefühl. Irgendwo festhalten! Der Käfigboden ist weg! Sieh runter! Da ist überhaupt kein Boden mehr! Wir müssen raus aus diesem Ding! Okay, dann auch en Haufen Gas rein. Weil kann nur gut gehen, wenn man Urlaub hat. Ja, da geht's einem wirklich runter gut. Da hast du recht. Ja, jetzt chill einmal, ich muss da erscht einmal en Gashahn aufdrehen. Kann man da vielleicht so durchschießen? Ah! Heilige Scheiße, das war knapp. Hier drüben scheint ein Ausgang zu sein. Okay, dann geht. Ich hole noch Sam und Whitman. Rein zufällig bricht da natürlich jetzt auch der Käfig runter. Sehr gut. Das teure Gas. Ja, macht nix. Scheiß auf Energiekrise. Wir sind draußen, aber alles stürzt ein. Der Transport ist auf der anderen Seite der Brücke. Der Hubschrauber ist bald da. Ja, perfekt. Da fliegt die ganze Bude, fliegt uns um die Ohren. Sehr gut. Ich noch auch Gas, nur keiner kann. Propanflöte. Jetzt sind wir in der Solari-Festung, ja toll. Also irgendwie überall, Lara, glaub ich, ist der weibliche Kratos. Überall, wo sie hingeht, fliegt irgendwas in die Luft. Ich kann nicht. Oh, wenn du schun hinterfliegst, dann loot ich die a glei noch. Sehr gut. Oh, Blut! Ja, die neie Königin, die steht in Flammen. Vielleicht war er das. Ja, Leit, ich weiß net, ob's eink aufgefallen is, aber es eskaliert grad a wengerl. Geil, jetzt hammer noch Zeit, dass mer Pläne studieren. Niemand geht. Das habe ich auf Japanisch vor dem Absturz gehört. Das Ritual aus Himikos Grab. Was interessiert Mathias so daran? Ja, freilich, nemme mer mol mit. Ja, da schalt sich Gulli selber aus. Au, au! Was, wo? Ja, ich hab halt irgendwie immer noch keine Waffen net, gell? Ja, das habt's davon. Tatsächlich, ich hab immer nur noch meinen Bogen. Lara, du lebst. Sie ja auch. Ich meine, sind Sie okay? Was war los? Sie sehen mich nicht als Bedrohung, deswegen kann ich mich hier fast frei bewegen. Wussten Sie, dass die anderen festgehalten werden? Ja, ja, Sam ist da drin. Aber ich kann sie nicht befreien ohne Waffe. Diese Solari sind ein anthropologisches Wunder, Lara. Das sind irre Mörder, Dr. Whitman. Wir müssen unsere Leute da rausholen. Natürlich, klar. Ich passe hier auf. Ruf mich, wenn's sicher ist. Ah, irgendwas sagt mir, dass der da mit drin steckt. Ich glaube, du verstehst nicht. Du wurdest auserwählt, Samantha. Das ist eine große Ehre für dich. Für uns alle. Manche haben schon geglaubt, wir finden dich nie. Und jetzt bist du hier. Bitte. Ich weiß, Sie denken, ich bin was Besonderes. Das bin ich nicht. Und ich will nicht auserwählt sein. Es geht nicht darum, was du willst, sondern darum, was du bist. Himikos Blut fließt durch deine Adern. Ich denke, du weißt das, Samantha. Sie sind irre, Mathias. Warum tun Sie das? Du suchst nach Logik und Vernunft, aber da ist keine. Denselben Fehler habe ich auch begangen. Ich dachte, uns könnten Schiffe erreichen und Flugzeuge nicht vom Himmel fallen. Ich will einfach nach Hause. So wie ich, Kleine. Seit Jahren habe ich auf das hier gewartet und mein Leben gegeben. Denk nicht, ich hätte nicht versucht, von hier wegzukommen. Von diesem Ort. Wir alle sind gefangen. Aber du, Samantha, du hast die Macht, uns zu befreien. Viele haben für diese Gabe ihre Seelen freiwillig gegeben. Die Brände werden schlimmer. Das andere Mädchen ist weg. Das muss ein Ende haben. Dimitri, bewache sie mit deinem Leben. Apropos Leben. So viel zu seinem Leben. Oh mein Gott, du bist hier. Ich war hier schon kurz vorm Durchdrehen. Ist okay. Ist okay. Alles wird gut. Meine Waffen. Ach, der hat's. Da, du tust doch gleich meine Waffen her. Wir müssen los, bevor er zurückkommt. Whitman! Whitman! Wifey, danke dir. Ruh dich aus, okay? Viel Spaß. Also, was heißt viel Spaß? Schlaf gut. Alles gut. Lauf, Lara, lauf! Zurück! Lauf! Zurück in den Thronsaal! Der war net schlecht. Lauf weiter, Sam! Ich komm schon irgendwie raus! Okay, wo is die Granaten jetzt herkommen? Nice. Oh wow. Da kommen jetzt Gegner von alle Seiten und ich muss schauen, dass ich immer im richtigen Winkel stehe. Mei, von wo kommen denn die alle? Boah, ich tu jetzt, pass auf. Boah, ich seh halt einfach überhaupt nix. Lol. Ja, wahrscheinlich. Okay, jetzt wird's intens. Alter, wie viele Gegner haben denn das jetzt auf einmal, dass... Die schauen auch unflauschig aus. Ja, gscheit. Aber ich glaub, das waren jetzt alle. Hoff ich zumindest. So, Moment noch, Luna. Jetzt war wieder mal ein Speicherpunktestart nicht schlecht. Los, alle! Findet die Auserwählte! Die gehört mir! Ah, das is wieder so ebbes, da wo's wieder Okay. Lol. Das war's mit dem Versteckspiel. Jetzt bist du fällig, Mädchen. Hey, was is das, ein Raketenwerfer oder was? Oh. Granatwerfer. Sie hat Nikolai getötet! Also, Granatwerfer verstärkt deine Meinung. Okay. Ich hab das Spiel gar nimmer so intens in Erinnerung, sag ich ganz ehrlich, was das. Ja, sag einmal. Alter, magst du sterben jetzt da oben? Ah, da ist ein Lager. Perfekt. Wahnsinn. Boah. Beherrscht diesen Ort. Matthias glaubt, dass Himikos Geist uns hier festhält. Es ist unmöglich. Es ist unmöglich. Aber er ist Ja gut, pass auf, da haben wir ja alles. wieder zurechnungsfähig ist. Da haben wir auch schon alles. Er bringt uns hier nicht weg. Du weißt das, Lara. Tief in dir drin. Ich muss die anderen warnen. Wenn wir an Bord gehen, sind wir tot. Nehmen wir das noch mit? Ach so, wenn man das kauft. Ah, okay, wenn man das kauft, wird das freigeschalten, okay. Gut, dann haben wir noch 1080 Bergungsgut. Warte mal, das ist aber, glaub ich, eh schon alles hübsch ausgebaut, oder? Was ich so sehe aktuell. Ich glaub, dass uns einfach brutal viele Waffen-Upgrades abgingen. Ja gut, aber dabei können wir jetzt nix tun. Müssen wir jetzt so mitnehmen. Okay. So, Freunde. Da machen wir aber für heut einen Cut. Da tun wir das nächste Mal weiter. Wir haben jetzt mittens drin in der Burg. Müssen wir noch entkommen. Ich muss sagen, ich hab das Spiel gar nimmer so krass intensiv in Erinnerung. Von den Schusssequenzen her. Also es ist teilweise, also was heißt teilweise? So jetzt die letzten Passagen, die waren schon, also für mich jetzt als Nicht-Shooter-Spieler, waren die schon nicht ohne. Also Klar, wenn jetzt natürlich einer halt geübter Shooterspieler ist, der spielt sich da natürlich, logisch. Aber es hat schon einen angenehmen Schwierigkeitsgrad. Also es ist jetzt nicht so, dass du einfach durchmarschierst. Aber gut. Zählt das als Shooter? Ich, keine Ahnung. Also, na, so gesehen dät ich sagen nicht, aber halt mit Waffen schießen und so weiter. Mit Aimen und so, du musst ja trotzdem aimen, also ich zumindest da mit dem Controller. So mein ich's, ne? Aber klar, natürlich, es ist natürlich kein reinrassiger Shooter nicht. Trotzdem tut sich einer, der wo halt reinrassig Shooter spielt, halt deutlich leichter bei sowas als wie ich, der wo halt das nie spielt. Action-RPG, genau, so, Mister YBO. Habe die Ehre. Aber gut, da machen wir dann im Laufe, ja, ich weiß nicht, ob ich am Wochenende dazukomme. Außer Sonntag. Ja, Sonntag fällt sowieso raus. Und am Mittwoch spielen wir The Last of Us. Ja, da fangen wir mit The Last of Us an. So ein sehr gutes Story-Spiel. Bin ich schon gespannt drauf. Ja. Burg war von der Musik her gefühlt schon Endboss-Feeling. Ja, das stimmt. So generell die ganze Barackenstadt oder da, wo die ganzen Gegnermassen auf die zukommen und die Schusssequenzen, die wo da alle 5 Meter haben, das ist schon, es hat schon nochmal einen Zahn zugelegt, so von der Schwierigkeit her. Hab ich ja so nimmer in Erinnerung gehabt. Muss ich ehrlich gestehen. Vielleicht tue ich offstream ein bissel Backtracking betreiben und such die ganzen Schätze und so weiter und so fort einmal ein bissel ab. Vielleicht, weil ich glaub, dass uns irgendwie die Waffen-Upgrades auch ein wenig abgängen. Müssen wir mal schauen. Gut, jetzt schau ich mal, wer noch live ist. Ja, gehen wir zu der Fichterli. Ja, gehen wir zu der Fichterli. Die spielt Slime Rancher. Keine Ahnung, was das ist. Fichterli kennen von euch eh nahezu alle. Wer es nicht kennt, gerne mal Herzerl da lassen. Ich hab vorher gesehen, wir haben ein neues Mitglied auf Discord. Dankeschön dafür. Herzlich willkommen. Der heißt aber, glaube ich, im Chat anders, als wie er auf Discord heißt. Ist aber auch völlig wurscht. Ich sag jetzt einfach willkommen, Kickbee. Ich hoffe, ich sprich das richtig aus, falls du noch im Chat bist. Schön, dass du da bist. Für alle anderen Neue, die wo vielleicht noch da sind, gerne auch auf den Discord joinen, da kriegst du mit, wann ich live gehe und so weiter und so fort, ne? Und gerne auch noch aufs Herzerl drucken. Bei mir und auch bei der Ragely, bei der Fichterli, so, der optionellen, so bei Ragely, warum auch immer. Und ja, dann sag ich merci fürs Zuschauen. Heut war's ein bissel, ja, stressiger als wie die letzten Male, aber gut, gehört einmal dazu. Und wir sehen uns dann am Mittwoch um 5 wieder. Ja? Mittwoch um 5, The Last of Us Part 1. Ich bin schon gespannt drauf und ihr hoffentlich auch. Jetzt wünsche ich euch noch einen schönen Abend, noch eine angenehme, ja, angenehme Woche und hören uns dann am Mittwoch wieder. Bis dahin, ich bin für heut raus. Haut's euch rein. Bis Mittwoch. Pfiat euch.